Kranichmädchen. Geschichte vom Glück. Ein Musikmärchen von Claudia Hann nach japanischen Motiven, gespielt mit Großfiguren. Im Spätherbst findet der arme junge Yutaro morgens beim Holzsammeln einen weißen jungen Kranich in einer Schlinge und rettet ihm das Leben. Die Kranicheltern erlauben ihrem Kranichkind Tsuru, sich bei dem Jungen zu bedanken und ihm und seinem Großvater das harte Leben zu erleichtern. In ein Menschenkind verwandelt, erhält Tsuru im ersten Wintersturm Obdach in der ärmlichen Hütte Yutaros und seines Großvaters. Freundschaft entsteht und Tsuru wird Teil der Familie Koshihito. Doch die Not, über den harten und langen Winter zu kommen, wird größer und Tsuru erbittet die Erlaubnis, ein Tuch zu weben. Über die Uraufführung berichtet der Kölner Stadtanzeiger: Liebevoll inszenierte Poesie. Inspiriert von japanischen Märchen haben Claudia Hann und Udo Mirke diese seltsam zeitenthobene Geschichte zu stimmungsvoller Musik inszeniert. Gelegentlich wirken die Dialoge so stilisiert wie im asiatischen No-Theater. Aber dafür folgt das Geschehen westlicher Handlungslogik und überrascht mit einer nur sehr subtil vermittelten Moral.